So Leute, was haben wir gerade festgestellt? Ich habe eine Netfell stehen geblieben. Warum? Der Zündkerz ist locker. Ich lasse einfach den Motor laufen, dann schauen wir mal genau mal an. Ja, so Leute, schauen wir mal genau hier an. Also der Zündkerz ist locker. So, ja, jetzt bin ich ja hier, muss ich mal genau schauen, was ich jetzt machen kann. Schauen wir mal genau hier an. Also der Zündkerz ist komplett locker. Ich hoffe, dass der Gewinde ganz ist. Oh, der Gewinde ist ganz. So, jetzt machen wir gerade mal nochmal einen Test. So, okay. Ja, so jetzt Zündkerz ist fest. Lass mal die Maschine laufen und schauen wir mal genau hier an. So. Ja, schauen wir mal an, Leute. Schauen wir mal an. Also, so genau muss es sein. Der Motor läuft wie 1A. Ich habe was vergessen. Ich habe euch lieb.